Kakadu Wissenswertes, ist bekannt für seine auffällige Federhaube und stammt ursprünglich aus Australien und Indonesien. Überaus intelligent und neugierig und kann Geräusche und Wörter nachahmen. Braucht viel Aufmerksamkeit und Beschäftigung. Ist sehr sozial und menschenbezogen und kann extrem laut werden. Gilt als einer der anhänglichsten Papageien. Besuchen Sie die Websites unserer Hauptsponsoren und unterstützen Sie gemeinsam mit ihnen unsere überaus wichtige Arbeit, damit kein Tier aus Geldnot leidet.